صل على محمد صل على رسولنا صل على محمد صل على رسولنا صل على محمد صل अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। अज़ान अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्य अलस्सलाह हय्य अलस्सलाह हय्य अलल फलाह حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah Ta'ala ke fadl se Mit Gottes Gnade findet hier heute das Ijtima von Khuddam al-Ahmadiyya Deutschland und auch von Lajna Maullah Deutschland. Desgleichen gibt es auch in Großbritannien Ijtimas von Khuddam al-Ahmadiyya und Lajna. Und es gibt auch weitere Länder, in denen Ijtimas oder Jalsas stattfinden. Möge Allah all diese Ijtimas segnen und jeden, der sich daran teilnimmt, möge dazu befähigt werden, dass er den Zweck dieser Ijtimas erfüllt und Segnungen bekommt. Möge Allah allen Beteiligten, allen Teilnehmenden seinen Schutz gewähren und sie vor den Plänen der Gegner beschützen. Mit Gottes Gnade ist das so, dass wir jeden Tag in der Jamaat Fortschritte sehen. Und je mehr diese Fortschritte zunehmen in jedem Land auf der Welt, so gibt es auch Leute, die in jedem Land gegen die Jamaat gerichtet sind. Und das Vorhandensein von dieser Gegner und Neider ist ein Beweis dafür, dass mit Gottes Gnade die Jamaat überall auf der Welt Fortschritte erzielt. Deshalb sind diese Gegner und ihre Pläne ein Indiz und eine Messlatte für den Fortschritt der Jamaat, und die Gläubigen sollen deshalb und darum keine Sorgen machen. Wenn es etwas gibt, worum man sich Sorgen machen muss oder ein Gläubiger überhaupt darum Sorgen machen soll, so ist es, dass seine Verbindung mit der Jamaat und mit der Khilafat nicht, Gott behüte, abnimmt und dass nicht das Niveau seiner Gehorsamkeit sinkt. Also Masih Maud hat sogar gesagt, dass wenn man in etwas Gutem und in Gottesfurcht an einer Stelle stehen bleibt, so ist das auch ein Grund zur Sorge, denn danach kommt der Abfall. Deshalb sollen unsere Kinder, unsere Frauen, unsere Älteren, unsere Jugendlichen und die Alten da
um diesen Feind Sorge machen, der ihnen davon zurückhält, in Gottesfurcht zuzunehmen und im Guten zuzunehmen. Also Muslim sagt an einer Stelle, ich sage nochmal zu der Jamaat, dass ihr keinerlei Sorgen um die Gegner machen sollt. Ihr sollt in der Reinheit und in der Gottesfurcht Fortschritte erzielen, dann wird Gott mit euch sein. Und er wird selber um die Gegner kümmern. Er hat gesagt, in Allah sicherlich ist es Gott mit denen, die gottesfürchtig sind und die Gutes tun. Wenn man also im Guten und im Gottesfurcht zunimmt und Fortschritte erzielt, dann können die Feinde uns nichts antun. In den letzten mehr als einem Jahrhundert sehen wir das immer wieder. Jeder von uns hat das beobachtet. Wir haben das immer gesehen, dass die Gegner einige wenige Liebsten von uns vielleicht getötet haben oder dass sie unser Vermögen vielleicht in Brand gesteckt haben. Und im Gegensatz von den wenigen, die getötet wurden, sind unter jenen, die ewiges Leben erhalten haben. Und auch äußerlich ist es so, dass Gott das Vermögen wieder gegeben hat. Und viele von ihnen sitzen auch hier vor mir, denen Gott viel gegeben hat. Und auch als Jamaat insgesamt sind die Segnungen Allahs im Gegenzug zu diesen wenigen Opfern unermesslich. Wenn wir also uns Sorgen machen sollen, dann nicht um die Pläne der Gegner, sondern dass wir die Zufriedenheit Allahs erlangen und um unsere Gottesfurcht, dass sie nicht uns abhanden kommen, dass wir darin nicht abnehmen. Wenn wir eine starke, innige Verbindung mit Gott haben, dann werden unsere Gebete die Segnungen Allahs zu sich ziehen und mit den Gegnern wird Gott, um die Gegner wird Gott selbst kümmern. Und das macht er auch schon jetzt. Trotz all dieser Sachen durch die Gegner und das ist nicht nur auf die einzelnen Länder begrenzt, sondern durch die Medien, durch Fernsehen, durch Zeitungen wird überall auf der Welt gegen die Jamaat angestachelt. Aber das alles führt zu weiteren Fortschritten der Jamaat. Hazrat Masih Muslim pflegte zu sagen, dass wir wissen manchmal nicht, wie unsere Botschaft Verbreitung findet. Einmal sagte Hazrat Masih Muslim in einer Sitzung, dass viele Leute in die Jamaat eintreten und wir wissen nicht, was tatsächlich die Gründe sind und welche Leute für uns von unserer Seite die Leute zu uns rufen. Es ist so, dass Gott eine Anziehung geschaffen hat, durch die die Leute zu uns hingezogen fühlen und Gott wird diese Anziehung so weit vermehren, wie er es wünscht. Und es gab Leute, die durch die Bücher von Hazrat Masih Islam von ihm lernten. Es gab auch einige Mubalighs, einige Leute, die die Botschaft von Hazrat Masih Islam verbreitet haben und manche Menschen haben dadurch von Hazrat Masih Islams Botschaft
erfahren. Es gab andere, die ihre große Opfer gesehen haben und dadurch sind sie zu der Jamaat gekommen. Und diese Leute sind es, die nicht durch die Bemühungen von einem Menschen, sondern sie haben zufällig irgendwo die Botschaft von Hazrat Islam gelesen, gehört. Und solche Menschen sind es, über die Hazrat Islam sagt, dass Gott selbst denen die Botschaft mitgeteilt hat und sie magnetisch zu Hazrat Islam hinzieht. Und das war damals genauso zur Zeit von Hazrat Masih Islam, als die Leute zu ihm sich hingezogen fühlten, als auch heute, dass die Menschen sich zu der Jamaat hingezogen werden. Und das sind alles auch Menschen, die um Rechtleitung bitten und Dua machen. Und das ist auch ein Beweis für die Wahrheit von Hazrat Masih Islam, dass diese Anziehung auch heute noch vorhanden ist. Auch heute ist es so, dass Gott es so befügt hat, dass die Leute sich Hazrat Masih Islam ihre Aufmerksamkeit widmen und in die Jamaat hineintreten. Einmal sagte Hazrat Masih Islam über die Pläne der Gegner und die Pläne Gottes: Heute Nacht habe ich die Offenbarung erhalten. Inna Fir'auna wa Hamana wa Junuduhuma kanu khati'in. Diese Offenbarung habe ich erhalten und das bedeutet, sicherlich war der Pharao und Haman und ihre Armeen im Irrtum. Und Hazrat Islam sagt dazu, ich werde zeigen, dass jene, die wie Pharao sind und jene, die wie Haman sind und jene, die mit ihnen sind, wie ihre Armee, dass sie alle im Irrtum sind. Und dann sagt Hazrat Islam weiter, Pharao und seine Leute dachten, dass die Israeliten ein Volk sind, das bald vernichtet werden wird. Aber Gott sagte, dass sie im Irrtum lagen in dieser Meinung. Und das Gleiche ist es mit uns, dass über diese Jamaat sagen unsere Gegner, dass diese Gemeinde vernichtet werden wird. Aber Gottes Absicht ist eine andere. Also können die Leute der Welt, ob es die Regierungen sind oder Organisationen sind, die können göttliche Gemeinden nicht vernichten. Es gab große Pharaos und große Hamans, die kamen und aus der Welt gingen, ohne Erfolg zu haben. Es gab große Neider, die in dem Feuer ihres Neides selbst verbrannt wurden und immer noch verbrennen. Es gab große, die Unfrieden stiften wollten, aber selbst zum Ziel ihres Unfriedens wurden. Und es ist Gottes Gnade, dass Gott die Leute, die Menschen zu uns bringt. Und Hazrat Islam hat sogar gesagt, manchmal ist es so, dass wir nicht mal wissen, wie die Botschaft den Leuten erreicht hat. Und wie ich bereits gesagt habe, wir sehen diese Beispiele auch heute noch und zwar in großer Zahl. Und davon möchte ich einige Beispiele Ihnen vorlegen. Das sind nur wenige Beispiele. Es gibt aus Palästina den Evaz Ahmad Sahib, er berichtet, dass er in seiner Jugend einmal im Traum sah, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn die frohe Botschaft gab, dass er eines Tages ein Soldat des Imam Mahdi werden wird. Und einmal sah ich in einem Fernsehkanal
Leute, die gegen den heiligen Propheten sallam vieles gesagt haben, aber in allen muslimischen Kanälen sah ich nur verschiedene Sachen, aber keine Antwort auf diese Vorwürfe und Kritik. Und nach einiger Zeit fand ich zufällig MTA und dann fing ich an, kontinuierlich MTA zu beobachten und dieser Kanal änderte mich grundlegend und wo ich jetzt davon überzeugt bin, möchte ich Bayat machen. Dann gibt es einen Ahmad Ibrahim Sahib aus einem arabischen Land. Er sagt, dass er zufällig MTA sah und am Anfang hatte ich Vorbehalte, dann fing ich an, langsam MTA zu sehen, dann machte ich Istikhara und dann erhielt ich die Antwort, dass jene im rechten Sinn die Bayat machen. Und er berichtet, dass seine Familie dagegen ist und ich bitte deshalb auch um Dua für ihre Rechtsleitung. Dann gibt es einen Muhammad Al-Ati Sahib aus Ägypten. Er schreibt, dass er vor 2 Jahren beim Rumprobieren von verschiedenen Kanälen MTA fand und er war sehr überrascht von den Programmen dort und sah sich dazu gezwungen, über die Tafsir von der Jamaat nachzudenken und verglich das mit anderen Kanälen und dann kam er zu dem Schluss, dass er bisher die Wahrheit nicht gekannt hat und die Wahrheit ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat präsentiert und der Rest ist nur Unsinn und deshalb und dann ist er rechtgeleitet worden und seine ganze Familie ist gegen die Jamaat und er ist ein Einzelner, der Ahmadi geworden ist und er bittet auch Dua um die Rechtleitung seiner Angehörigen. Möge Allah seine Duas akzeptieren. Dann gibt es noch einen Mann aus Ägypten, der schreibt, nach dem Bayt fühle ich mich so, als ob ich neu geboren worden bin und in der Zeit von dem heiligen Propheten sallam lebe. Früher hatte ich viele Probleme, zum Beispiel über den Tod von Hazrat Isa a.s., wo ich keine Lösung fand, aber jetzt durch die Jamaat habe ich die Lösungen erfahren, aber die Maulvis haben jetzt angefangen, gegen uns anzustacheln. Wir werden nun einen Teil unseres Hauses oder unseres Landes als Moschee der Jamaat präsentieren. Und während der Gegnerschaft der Mullahs habe ich Istikhara gemacht und die Antwort erhalten, dass diese Leute, also die Maulvis, sind Gegner von Mahdi. Durch MTA habe ich die Fragen der Menschen und ihre Antworten erhalten. Und er schreibt, dass in den vergangenen Regierungen hatte ich auch die Ehre, Asir Rahimullah zu sein. Also er wurde ins Gefängnis geworfen und wurde gefoltert und während seiner Gefangenschaft hat er auch Tabligh gemacht. Also sagt, das ist, also einerseits wurde er gefoltert und andererseits hat er aber Tabligh gemacht. Und einer der Peiniger sagte zu ihm, durch ihre Argumente bin ich nun davon überzeugt, dass Isa a.s. gestorben ist. Dann fing er an, über Dschihad mit mir zu argumentieren und ich sagte ihm, wir glauben nur an Verteidigung. Also sagt, die Absicht dieser Peiniger war, ihm von Ahmadiyyat abhängig zu machen, aber der Peiniger wurde selbst davon überzeugt. Das ist die Wirkung der Lehren von Hazrat Masih Maud Islam. Er schreibt, dass er über Jamaat und über die Ahmadis in Ägypten dass ihm viele Fragen gestellt wurden und warum sie Tabligh machen. Und er sagte,
ich mache kein Tabligh, aber wenn jemand von mir etwas fragt, dann werde ich ihm auf jeden Fall die Wahrheit sagen, weil Ahmadis nicht lügen. Also sagt, das ist etwas, was ein Charakteristikum ist von Ahmadis. Überall auf der Welt gibt es Lügen und ich habe in einer Khutbah ausführlich darüber etwas gesagt. Das müssen wir immer vor Augen halten, dass wir diese Eigenschaft immer aufrechterhalten sollen und kein Ahmadi soll in keinem Fall lügen. Und diejenigen, die neu gekommen sind, die sehen, dass dies das Niveau ist, nämlich, dass man nicht lügen darf, weil wenn man Bayat gemacht hat anhand von Hazrat Masih Maud Islam, dann können die reinen Änderungen in einem nur dann stattfinden, wenn man auf Schritt und Tritt die Wahrheit annimmt und die Wahrheit sagt. Er schreibt dann weiter, dass die Polizei ihm sagte, wenn du weiterhin Tabligh machst, dann werden wir dich in Terrorismus verwickelt bezeichnen und bestrafen. Und sie sagten zu meiner Frau, dein Ehemann hat dich fälschlicherweise zu Ahmadiyyat gebracht und nur vorgetäuscht. Und sie sagte denen, ich bin vor meinem Ehemann in die Jamaat eingetreten. Das ist, was Hazrat Masih Maud Islam in den Glauben der Menschen bewirkt hat. Es gibt einen Osama Saib aus Algerien. Er schreibt, vor 2 Jahren wusste ich nichts von Jamaat. Eines Tages erzählte mein Sohn etwas von Jamaat, aber ich schenkte dem keine Aufmerksamkeit. Dann wurde ich von Schwierigkeiten ergriffen und ich fing an, über das Leben von Propheten nachzudenken. Dann erfuhr ich von ihrem Fernsehkanal und fing an, es regelmäßig zu sehen. Dann wurde ich von ihren Argumenten überzeugt und trat zu Ahmadiyyat über und dann musste ich viele Gegnerschaft erfahren und ich erfuhr von dem Leben der vergangenen Propheten, dass sie auch mit solcher Gegnerschaft zu tun hatten. Dann gibt es einen Tayyib Sahib aus Jordanien oder Marokko. Er sagt, gäbe es den Fernsehkanal Al-Hayat von den Christen auf Arabisch nicht, so wäre ich nie Ahmadi geworden. Und ich habe eine Zeit lang diesen Kanal gesehen und ihre Kritik an die Person des heiligen Propheten sallam beobachtet und keine Antworten auf diese Kritik gefunden. Und ich war sehr in Sorgen darum, fand aber nirgends die Antwort, bis ich eines Tages zufällig MTA sah. Ich sehe normalerweise die Kanäle auf Hotbird nicht, aber an dem Tag habe ich zufällig dort umgeschaltet und MTA gesehen und ich sah ein Programm, in dem gegen die Kritiken der Christen ein Programm auf Arabisch lief und ich war sehr froh darüber und ich habe dann eine Zeit lang diese Programme beobachtet und nun bin ich davon überzeugt, dass dies die Wahrheit ist. Und er sagte, dass wenn ich jetzt von den Molvis ihre Tafsirs höre, dann muss ich darüber lachen, obwohl ich vor einigen Jahren die gleichen Tafsirs da gehört habe und sehr bewundert war, sehr in Verwunderung war. Aber nun habe ich erfahren, dass es nur lächerliche Sachen sind über Djinn etc. Ein anderer Ahmadi Neu-Ahmadi schreibt, es gibt viele unsinnige Sachen, die in den Tafsirs von dem Heiligen Koran
Fantasien zum Beispiel über Djinn, dass es Djinn gibt, die den Menschen, Besitz von Menschen ergreifen, dass sie eine unsichtbare Schöpfung sind. Aber so etwas hatte ich schon vor Ahmadiyyat abgelehnt. Also sagt, es gibt manchmal Leute, die an so etwas glauben. Auch heutzutage gibt es, und auch unter den Ahmadis gibt es manchmal, dass manchmal es so ungebildete Frauen gibt unter den Ahmadis, einige ganz wenige, aber dennoch. Und ich habe gehört, auch hier gibt es ein paar von solchen, die an so etwas glauben. Dann schreibt der Ahmadi weiter. Ich las über die Schöpfungsgeschichte im Koran und ich las über Adam und ich fragte einem Gelehrten oder Fortgesetzten, woher wussten die Engel, dass die Menschen Blut vergießen werden, wenn vor Adam überhaupt keine Menschen da waren? Woher wussten die Engel, dass die Menschen und die Nachkommen von Adam Blut vergießen werden? Und er sagte, das sind ganz gefährliche Gedanken, die du hast. Dann erfuhr ich von ihrem Kanal und sah und hörte von und erfuhr von den Interpretationen und Erläuterungen vom Heiligen Koran durch die Jamaat. Und durch diese unsinnige Erläuterungen und Gedanken sind die Araber mit der Zeit immer rückständiger geworden und haben den Anschluss an den Fortschritt verpasst. Gibt es einen Yasser Sahib aus Oman. Er hat im Juni 2011 einen Brief geschrieben. Er sagt, ich war auf lange Zeit auf der Suche nach der Wahrheit, die ich jetzt erkannt habe. Ich hatte den Wunsch gehabt, wenn ich die Situation der Muslime betrachtet hatte, dass möge der heilige Prophet sallam nochmal in die Welt kommen, um die Muslime recht zu leiten. Und dann einmal beim Suchen der verschiedenen Kanäle habe ich zufällig MTA gesehen und dort wurde das Bild von Hazrat Masih Islam gezeigt und ich hatte das Gefühl, dass der heilige Prophet sallam wiedergekommen ist. Eines Tages habe ich ein Programm auf MTA betrachtet und bis 2 Uhr morgens habe ich die Programme der Jamaat gesehen und ich war anschließend überzeugt von der Wahrheit der Jamaat. Und er sagt, ich habe dann die Bücher von Hazrat Masih Islam und Tafsir Kabir vom 2. Khalifa gelesen und war davon sehr beeindruckt. Also diese Leute machen nicht nur Bayt, sondern sie machen Bayt und mehren sich im Wissen. Und das ist ein Grund nachzudenken für jene, die geborene Ahmadis sind und glauben, dass es ausreichend ist und sie brauchen kein Wissen mehr erwerben. Dann gibt es eine Frau, Verifan Sahiba. Sie hat 2 Kinder und sie lebt in Norwegen und ist eine kurdische Frau. Sie schreibt, dass sie zufällig MTA gesehen hat und zufällig dort ein Programm gesehen hat und war sehr davon beeindruckt, aber sie verlierte dann die Frequenz und dann einige Jahre später, in 2010, hat sie nochmals MTA gefunden und fing an, regelmäßig MTA zu schauen und war davon sehr beeindruckt. Und sie schreibt, ich hatte nur einen Punkt, wo ich nicht im Klaren war, nämlich das Prophetentum von Hazrat Masih Islam, aber diese Vorbehalte sind mittlerweile auch beseitigt worden und jetzt möchte ich in die Jamaat eintreten.
und möchte mich daran beteiligen, die Botschaft von Islam zu verbreiten. Hazur sagt, das ist die Form von Dschihad, die Muslim Islam gepredigt hat, und das ist, was wir machen sollen. Und diese Art von Dschihad ist nicht nur beschränkt oder nur für die Männer, sondern auch für die Frauen. Und manchmal nehmen sogar die Frauen mehr daran teil als die Männer. Dann gibt es Hussein Muhammad Saleh Sahib aus Algerien. Er schreibt: Ich habe vor 10 Jahren hatte ich kein Wissen über Islam, außer einige Traditionen, die jeder kennt. Aber selbst dann, damals habe ich den Koran gelesen. Eines Tages saß ich vor dem Fernseher und habe Kanäle gesucht und habe zufällig MTA Hawarul Mubashir gesehen. Und ich war beeindruckt von dem Wissen derjenigen, die daran an dem Programm beteiligt waren. Und seit diesem Zeitpunkt bin ich Ahmadi, und ich habe viele arabische und französische Bücher und ihre Khutbas habe ich erhalten. Ich habe sogar Tafsir Kabir runtergeladen und ausgedruckt. Er schreibt, dass er in Bayat deshalb Zeit ließ, weil er sich selbst zwar als Ahmadi betrachtet hat, aber er fand sich nicht bereit dafür, in die Jamaat formal einzutreten. Aber jetzt ist er in die Jamaat eingetreten. Also sagte, das sind die neuen Ahmadis, die darum Sorge machen, dass sie es nicht würdig sind, die Jamaat einzutreten. Wie können sie ihr Beit-Gelübde einhalten? Und es gibt andere Ahmadis, geborene Ahmadis, die Nachkommen von Buzurg sind, die sich nicht darum Sorgen machen. Dann gibt es einen Nasir Sahib, auch ein arabischer Ahmadi, schreibt, vor 4 Jahren spürte ich den Drang danach, nach der Wahrheit zu suchen. Und ich habe verschiedene Richtungen im Islam geprüft, darunter auch die Schias. Und ich fand, dass die Argumente der Schiiten sehr gewichtig waren. Dann habe ich etwa vor 3 Jahren die Jamaat kennengelernt, und dann erfuhr ich nach und nach, dass alles, was gegen die Jamaat gesagt wird, dass das alles in die Bücher von den Gegnern der Jamaat begründet liegt, wie Ihsanullah Zahir und so weiter. Und darum machte ich mich Sorgen, und ich sah, dass die Leute auch mit Schiiten viel Spaß trieben, und ich sagte immer, man sollte in Sachen der Religion nicht so mit anderen umgehen, denn auch unsere Vorfahren waren mal Schiiten oder Christen oder sonst etwas. Ich betrachtete die verschiedenen Richtungen des Islams als nicht richtig an. Ich bin von den Argumenten von Hani Sahib sehr beeindruckt. Bitte leiten Sie mich weiter und geben Sie mir noch an Literatur und Argumente. Dann gibt es einen Gharib Muhammad Sahib aus Irak. Er schreibt, dass er seit 3 Jahren MTA sieht. Und ich habe, sagt er, dann Istikhara gemacht, und eines Tages habe ich im Traum gesehen, dass jemand zu mir sagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dich gerufen. Dann nahm er mich mit und sagte, geh in diesem Zelt hinein und schüttle die Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Dann ging ich dahin, und es wurde mir aber gesagt, ich solle auf dem
anderen Berg in einem anderen Zelt gehen und auch dort nochmal die Hände schütteln des heiligen Propheten sallam. Ich ging also dann auch in dem zweiten Zelt und war darüber verwundert, wie kann der heilige Prophet sallam an zwei verschiedenen Stellen sein. Ich ging aber dennoch hinein und schüttelte nochmal die Hand des heiligen Propheten sallam, aber diesmal sah ich, dass er von der Höhe etwas kleiner war als vorher. Dann gibt es einen Khalid Sahib. Er schreibt, eines Tages hat ein Nicht-Ahmadi-Freund über die Jamaat mir erzählt, dass diese Leute über den Masih Maud denken, dass er bereits gekommen ist. Dann sah ich MTA und war dann davon überzeugt und ich erzählte diesem Freund, dass ich in die Jamaat eintreten möchte. Er sah mich komisch an und sagte, bist du denn verrückt geworden? Ich sagte, mein Herz ist zufrieden und ich möchte Bayat machen. Ich habe nur das Foto von Hazrat Islam gesehen und war von seiner Wahrheit überzeugt. Dann habe ich über MTA von seinen Lehren erfahren und Alhamdulillah bin ich davon überzeugt. Vor einem Jahr habe ich im Traum den heiligen Propheten sallam gesehen und der heilige Prophet sallam küsste mich auf der Wange und ich beschwerte mich bei dem heiligen Propheten sallam über die Regierungen und über diejenigen, die über das Volk entscheiden. Ich schreibe dann weiter. Ich möchte auch persönlich zu Ihnen kommen und Bayat machen. Dann gibt es viele weitere Berichte, auch aus Afrika. Amir Sahib Gambia schreibt, dass dort eine Tabligh-Veranstaltung organisiert wurde und ein Freund Ali Komara Sahib kam dadurch in Verbindung mit uns. Hast du gesagt, in Afrika ist das so gebraucht, dass sie Wow manchmal hinzufügen. Also Alio bedeutet einfach Ali und das Wow wird hinzugefügt. Der kam mit uns in Kontakt und eine Zeit lang tauschten wir Meinung aus. Und zwischen dem 25. und 26. des Monats sah er im Traum, dass ein Mann mit Turban gekommen ist und sagte zu ihm, komm her, hier wirst du die Wahrheit finden. Morgens sah er, dass ich den Imam Mahdi gesehen habe im Traum und er hatte bereits in einem Magazin der Jamaat das Foto von Hazrat Islam gesehen und war dann davon überzeugt, dass Hazrat Islam wahrhaftig ist. Als er Bedingungen las, sagte er, dass er nicht mehr jetzt warten kann und machte deshalb sofort Bayt. Dann schreibt Emisa Côte d'Ivoire, es gab einen Molvi in einem Dorf, der Koni Ibrahim hieß. Er sah im Traum, dass er einen Besuch getroffen hat und zu ihm sagt, ich bin Isa, der Prophet. Eines Tages kam er zu der Moschee, Ahmadiyya Moschee, und sah dort das Bild von Hazrat Islam und war sehr darüber verwundert und sagte, das ist der Mann, den ich im Traum gesehen habe. Und alles, was er an Magie und so weiter bis dahin betrieben hatte, das schwört er ab. Also er sagt, es gibt also viele Ereignisse, die zeigen, wie Allah, der Erhabene, die Menschen trotz aller Bemühungen von anderen Leuten, Gegnern der Jamaat, dass er auf verschiedenerlei Art und Weise die Menschen recht leitet. Leute hören die Botschaft von Hazrat Islam oder sehen sein Foto und fühlen sich dahin gezogen. Und mit Gottes Gnade ist das so, dass der Fortschritt
dass der Fortschritt der Jamaat viel größer ist als die Bemühungen, die wir unternehmen, die wir machen. Aber dieser Fortschritt soll uns darauf aufmerksam machen, dass wir unseren Zustand, insbesondere von denen, die eine Zeit lang jetzt Ahmadi sind oder die geborene Ahmadi sind, was wir machen sollen, was unser Niveau sein soll. Wie ich gesagt habe, Hazrat Masih Islam hat gesagt, wenn ihr im Guten abnehmt, so sollt ihr darum Sorgen machen. Denn so fängt der Niederfall an, der Verfall an und kann sehr weit führen. Wir müssen darüber nachdenken, was unsere Pflichten sind, was unsere Verantwortung ist. Manche wichtige Sachen möchte ich in den Worten von Hazrat Masih Islam selbst, in seinen gesegneten Worten vor Ihnen vorlegen. Hazrat Masih Islam sagt, die Scharia hat zwei große Teile und Aspekte, auf die man achten muss. Erstens Pflichten gegenüber Gott, zweitens Pflichten gegenüber Mitmenschen. Pflicht gegenüber Gott ist, dass man ihn liebt, ihn gehorsam ist, ihn anbetet, dass man ihn eins betrachtet, dass man in all diesen Sachen, in seinen Eigenschaften niemandem ihm beigesellt. Und Recht der Mitmenschen ist, dass man mit seinen Brüdern nicht mit Arroganz und Ungerechtigkeit verhält und auf keine Art und Weise den Schaden hinzufügt. Und in den Beziehungen zu den Mitmenschen keinerlei Unfrieden und Schlechtes vorhanden ist. Und das sind zwei kleine Sätze, aber es ist sehr schwer, demgemäß zu handeln. Und also sagt, das ist unsere Aufgabe. Wir wollen ja nicht wie die Molvis nur Süßigkeiten essen. Wir müssen diesen Pflichten nachkommen und erfüllen. Deshalb sollen sie ständig zu Gott beten, dass Gott uns dazu befähigt, Fortschritte zu erzielen, dass wir immer seine Gnaden mit uns sehen und dass wir nirgends nachlässig sind. Also Islam sagt weiter, es gibt Leute, die sehr wütend sind, und wenn sie in Wut sind, dann bleibt auch ihre Zunge nicht mehr rein und das Herz auch nicht. Also sagt, genau das ist es, was wir beobachten, dass viele Streitigkeiten und viele Feindseligkeiten dadurch entstehen und es werden dann solche Worte gesagt, dass man überhaupt nicht fassen kann, dass ein gläubiger Mensch solche Worte sagen kann. Sagt Hazrat Masih Islam, dass solche Menschen dann anfangen, unreine Pläne gegen ihre Brüder zu schmieden. Dann sagt Hazrat Masih Islam, es gibt andere, die von ihren Motiven beeinflusst sind und dann die Grenzen Allahs überschreiten. So sagt, insbesondere in diesen Ländern gibt es die Tendenzen dazu, dass man schlechte Filme sieht oder sonstige Sachen und dann von seinen niedrigen Trieben beeinflusst und vereinnahmt wird und dann austobt. Und das ist, wovor wir uns hüten sollen. Es ist also etwas, worum wir sehr viele Sorgen machen müssen. Und Hazrat Masih Islam hat gesagt, wenn man all diese Sachen nicht ablegt, dann kann man überhaupt keinen Glauben haben. Und deshalb sagt Hazrat Masih Islam weiter, nachdem man ein
Mensch geworden ist, der an einen einzigen Gott glaubt, so soll man ständig darum bemüht sein, sein Verhalten zu verbessern. Hazrat Islam sagt, ich sehe, dass heutzutage die moralische Situation sehr im Verfall sich befindet. Und Hazrat sagt, das war damals zur Zeit von Hazrat Islam, wo das Niveau viel höher war als heute. Hazrat Islam sagt, es gibt manche Leute, die Vorurteile haben, sie denken schlecht über ihre Brüder und schreiben ihnen solche Mängel zu, dass wenn sie die gleichen Mängel zu sich zugeschrieben bekommen werden, so würde es ihnen ganz und gar nicht gefallen. Deshalb ist es wichtig, dass man gegenüber seinen Brüdern nicht schlechte Meinung hat, sondern dass man immer guter Meinung gegenüber seinen Brüdern ist. Das führt zu Liebe und dadurch wird man auch von vielen anderen schlechten Eigenschaften bewahrt. Also sagt, es gibt Gegner, die sowieso neidisch uns gegenüber sind und Pläne gegen uns schmieden. Wenn wir auch anfangen, untereinander schlecht zu verhalten, was ist dann der Nutzen davon, dass wir in der Jamaat sind? Dann sagt der Islam, auch die Sympathie gegenüber den Brüdern ist in manchen nicht vorhanden. Wenn Sie einen Bruder in Schwierigkeiten sehen, so bemühen Sie sich nicht darum, ihn aus den Schwierigkeiten zu befreien, zum Beispiel indem Sie aus Ihrem Vermögen etwas spenden. In den Ahadith ist sogar so weit gesagt worden, dass wenn man Fleisch kocht, dass man etwas mehr an Suppe machen soll, damit man auch davon etwas an den Nachbarn spendet. Und mit Nachbarn ist nicht nur der örtliche Nachbar gemeint, sondern auch die Glaubensbrüder. Also sagt, wenn wir uns moralisch verbessern, nur dann können wir unserer Pflicht, unserer Verantwortung als Teil der Jamaat gerecht werden. Möge Gott uns dazu befähigen, dass auch die neuen Ahmadis diese Niveaus erreichen und auch jene Ahmadis, die geborene Ahmadis sind und jene Ahmadis, die seit langem Ahmadis sind und diese Ziele vergessen haben, dass auch sie dazu befähigt werden, dass in ihrem Eidgelübde wahrhaftig zu sein und dem nachzukommen, ihren Pflichten nachzukommen. Hazrat Masih Islam sagt an einer Stelle über den Fortschritt der Jamaat, es gibt zwei Zwecke, zwei Gründe, warum ich gekommen bin. Für die Muslime, dass die Reinheit und Gottesfurcht wieder hergestellt wird und dass sie solche Muslime werden, wie Gott es wünscht. Und für die Christen, dass das Kreuz gebrochen wird und sie ihren künstlichen Gott nicht mehr sehen und sie ihn völlig vergessen. Und dass man nur Gott und ihn allein anbetet. Warum sind die Leute unsere Gegner, also sagt er, hier sind insbesondere die Molvis gemeint, dass selbst trotz dieser Ziele sind sie gegen uns. Aber als Islam sagt, sie sollen wissen, wenn ich unreine Absichten habe und dass ich für die Welt dies alles tue, so werde ich durch das Gift dieser Absichten selbst zerstört werden. Gott sagt im Heiligen Koran, Gott beschert niemals Erfolg denen, die Lügner sind und die
Grenzen überschreiten. Aber jene Sachen, die für Gott sind und gemäß seine Anweisungen ausgeführt werden, solch eine Pflanze wird von den Engeln Gottes bewacht und niemand kann solche Menschen vernichten. Wenn meine Gemeinde nur ein Mittel für die Welt ist, dann wird mein Name aus der Welt vertilgt werden. Wenn ich aber von Gott bin, so wird diese Gemeinde mit Sicherheit Fortschritte erzielen, selbst dann, wenn die ganze Welt gegen diese Gemeinde sich einigt. Wenn auch kein einziger Mensch mit mir ist, selbst dann wäre ich davon überzeugt, dass diese Gemeinde Erfolg haben wird, dass ich Erfolg haben werde. Also sagt, das ist, hier sieht man, wie dies geschieht, dass manche Menschen in ihrer Jugend im Traum sehen, dass der heilige Prophet ihnen etwas sagt oder dass Gott ihnen sagt, du bist Soldat des heiligen Propheten oder des Imam Mahdi. Und dann viele Jahre später erfahren sie von der Jamaat und treten in die Jamaat hinein. Und das ist, was damit gemeint ist, dass selbst wenn kein Mensch Islam unterstützt, selbst dann wird Gott ihn unterstützen und Erfolg geben. Hazrat Islam sagt weiter, diese Gegnerschaft betrachte ich auch als wichtig an, denn es gibt keinen Propheten, der in die Welt gekommen ist und die Welt nicht gegen ihn war. Wenn der Mensch wahrhaftig ist, selbst dann gibt es Menschen, die gegen ihn sind. Und mit Gottes Gnade ist es so, dass unsere Gemeinde auf wunderbare Art und Weise Fortschritte erzielt. Und jeden Tag erhalte ich Briefe von denen, die Bayat machen, manchmal 5, 10, 12 Leute am Tag. Und andere, die persönlich hier erscheinen, sind auch noch dazu zu zählen. Also sagt, das ist die Angabe von damals, nur heutzutage ist das manchmal so, dass an einem Tag mehrere hundert Menschen und manchmal an manchen Tagen tausende Menschen in die Jamaat eintreten. Möge Allah uns allen auch dazu befähigen, dass wir unserem Bayt-Gelübde gerecht werden. Am Ende möchte ich ein Dua von Hazrat Islam präsentieren, wodurch man den Herzensschmerz von Hazrat Islam erfährt. Es wurde einmal in einer Sitzung über Erdbeben und anderen Sachen geredet. Hazrat Islam sagte, ich bete dafür, dass Gott die Jamaat bewahrt und dass die Welt erfährt, dass der heilige Prophet ein wahrhaftiger Prophet ist und dass die Menschen an Gott glauben, was auch immer an Erdbeben kommt, aber dass die Menschen einmal das Gesicht Gottes sehen und an ihm glauben. Also sagt, möge es so sein, dass auch heutzutage, wo es viele Katastrophen gibt und Schwierigkeiten, dass die Welt Gott und seinen Propheten erkennt und dass auch die Muslime den wahrhaftigen Diener des heiligen Propheten erkennen und wieder dafür arbeiten, dass Tawhid, die Einheit Gottes, hergestellt wird. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر